Pepperwoods YouTube-Kacke, Bier fürs Lagerfeuer. Also Bier gibt's bei mir schon mal gar nie. Also wenn wir uns treffen, können wir gerne eine Milch holen. Von mir aus auch eine härtere Milch, 3,5er. Was noch gehen würde, wäre ein O-Saft, aber kein Bier. Also bitte. Ich bin Pepperwoods. Das ist mein kleiner Bruder. Das ist ein bescheuerter Effekt, ne? Helium, aber gut. Ja, die fahren 20. Also die würde ich durchlassen, ne? Leicht erhöht, ne? Ortseingang ist okay, kann man machen. Ist noch gerade so, ne? Also ich würde jetzt nicht unbedingt Führerschein abnehmen, also es geht noch, ist noch gerade so an der Grenze. Kann man so 30 Augen zudrücken, das geht schon. Was denn da bist? Madame Lel, mir ist ein bisschen schlecht. Der Bus schaukelt so hin und her. Ja, dann hin steig und aus, dann musst du her. laufen, ganz ehrlich, ja. Nur am Beschweren die Jugend. Raus aus meinem Bus, aber ganz schnell, ist mir scheißegal. Die 400 Kilometer kannst du noch laufen. Ganz ehrlich, nur am Beschweren. Und hin. Dann machst du besser. Oh je, Pedro ist Ist halt so im Pedro. Osten. Armer Pedro, komm und setz dich nach vorn zu mir. Nicht so. Ich glaube, der wollte nur weiter vorne sitzen, um den Spiegel vorne zu sehen, ne? Also der wollte die Scheibe vorne sehen. Habe ich als Kind übelst geliebt, ne? Wenn man beim Busfahrer schön rausgucken konnte, ne? So ein schöner Panoramablick. Herrlich. Besser? Madame Lel, Ich habe dafür aber geht es einfach dir einen Bus auch gut gekackt. so, mir könnte es auch. Wir sind da. Und jetzt schnell weg. Och nee. Oh, ich wäre als Lehrerin wieder eingestiegen, ne, und wäre mit der Busfahrerin ganz schnell weggefahren. Ganz schnell, die kommt da eh nicht mehr nach Hause. Mein Gott, ja, ich habe aus Versehen die Schüler verloren. Kann doch mal passieren, mein Gott. Ne, klar, doof gelaufen so, aber Fröhliche passiert halt mal. Kinder. Auf der Welt. Da wären wir. Nicht atmet alle die wundervolle Luft ein, Kinder. Und das ist schön, ne? Jetzt 10 Meter errichten vorm wir unsere Atomkraftwerk. Zelte. Schön. Peppa und ihre Entschuldigung. Freunde bauen die Zelte auf. So, ich So, brauch als Lehrerin muss man doch intelligent genug sein, um zu wissen, dass so fast jeder Horrorfilm anfängt. Zumindest in den 90ern, 2000er fängt jeder Horrorfilm so an, ne? Am Ende kommt da irgendwie ein Mörder, der tötet alle, ne? Also deshalb wäre ich jetzt die Lehrerin, würde ich sagen, passe mal auf, ich gehe kurz Feuer holen und dann bist du weg. Bist du einfach weg, gehst du nach Hause, guckst du, keine Ahnung, ja, mitten im Leben, Frauentausch oder so. noch Holz für unser Eltern suchen, Lagerfeuer. Kinder. Wir holen Bier. Ich und Pippo wollen Holz holen. Oh, ihr könnt alle ihr holen. Peppa und Bitte ihre kommt mal Freunde holen ihre fürs Lagerfeuer. Wundervoll. Nacht ist Nacht. Peppa und ihre Freunde ist so sind Peppa und ihre bescheuert. Freunde. Kinder, lasst uns etwas singen. Oh nee. Ding Dong Ding Sauce, bitte. Oh, ich weiß ja nicht. Also gut. Um Gottes Willen, Körperverletzung. Die armen Tiere. Das ist ein Naturschutzpark. Ihr könnt doch die armen Vögelein da nicht so verschrecken mit eurer grässlichen Musik. Das geht doch nicht. Ihr könnt nie singen, ihr könnt nix. Lasst doch die Tiere in Ruhe. Wegen euch sterben da die Fledermäuse aus. Wünsch abknallen als Jäger. Also, Kinder, Zeit fürs Bett. Ja. Und wer kommt jetzt? Jason. Also, ne, die Lehrerin hat immer noch die Möglichkeit jetzt abzuhauen, ne? Die hat immer noch die Möglichkeit jetzt abzuhauen, ne? Wenn die Kinder im Bett sind, packst du deine Sachen und haust ab.
Und dann sagst du halt, mein Gott, ja, hast du nie verloren, sondern Jason ist gekommen, ne? Wir waren leider am Crystal Lake, wussten wir nicht, sorry. Ne, das passiert halt nun mal, ne? Also, und der Gesang, also, ich höre jetzt noch die, Fledermäuse sterben. Ich höre es jetzt noch, das ist, jetzt wisst ihr aber wenigstens, wie die Fledermäuse, in dem Wald ausgestorben sind, ne? Könnt ihr euch bedanken. Und dann alle wundern, ne? Dann wundern sich die Leute, wieso die Leute Hass auf Schweine haben. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Guckt unbedingt das Originalvideo an. Lasst Liebe da, lasst Kommentare da, lasst Watchtime da und ciao. Wir sehen uns im nächsten Video. Bis dahin, haut rein und tschüss.